altkanzler helmut schmidt ist tot im alter von 96 jahren ist der bundeskanzler außer dienst in seiner heimatstadt hamburg heute gegen 14 uhr 30 gestorben geboren ist helmut schmidt 1918 in barmberg einem vorort von hamburg er war 1961 senator der polizeibehörde in hamburg von 1967 bis 69 vorsitzender der spd-bundestagsfraktion und bundesminister der verteidigung von 1969 bis 1972 in hamburg studierte schmidt nach seiner entlassung aus der kriegsgefangenschaft volkswirtschaftslehre sowie staatswissenschaft und beendete sein studium 1949 als diplom volkswirt was ihm in seiner zeit als bundesminister für wirtschaft und finanzen zugute kam helmut schmidt war ein mann der klaren worte die zuweilen auch unbequem waren als krisenmanager bei der sturmflut an der deutschen nordseeküste in der nacht vom 16 auf den 17 februar 1962 koordinierte er den großeinsatz von rettungsdiensten katastrophenschutz und thw ohne dazu durch gesetzliche grundlagen legitimiert worden zu sein dafür erntete er große popularität und sehr hohes ansehen in der bevölkerung nach dem rücktritt von willy brandt wurde helmut schmidt 1974 zum fünften bundeskanzler gewählt viele zitate gibt es von helmut schmidt ein zitat stammt aus meiner kindheit die ölkrise von 1973 ich erinnere mich noch an die bilder von leeren autobahnen pferde gespannt vor den autos auf den straßen die man im fernsehen zeigte die sonntagsfahrverbote während der ölkrise kommentierte helmut schmidt folgendermaßen damit das deutsche volk begreifen sollte was passiert war haben wir damals diese autofreien sonntage auf der autobahn verordnet nicht um öl zu sparen das war ein nebeneffekt der eigentliche zweck dieser übung war den menschen klar zu machen dies ist eine ernste situation am 1 oktober 1982 wurde durch ein konstruktives misstrauensvotum helmut kohl als nachfolger in das amt des bundeskanzlers gewählt viele bürger sagen heute noch helmut schmidt war einer der besten bundeskanzler die deutschland die hatte der altkanzler starb heute nachmittag in seiner heimatstadt hamburg zu hause im kreise seiner familie